die Nacht voll Schatten, neu wieder da, wie damals schon mal ganz oben, Juliane Werding. Das letzte Mal, als wir uns sahen, hell war der Mond und die Nacht voll Schatten, fühlte ich das Unheil nah. Hell war der Mond und die Nacht voll Schatten, und dein Geheimnis, von dem ich nichts weiß, trieb dich fort in die Dunkelheit. Eine offene Rechnung, ein alter Streit auf dem anderen Ufer der Nacht. Lief dir nach und konnte dir nicht folgen. Hell war der Mond und die Nacht voll Schatten. Ich hörte Stimmen, jemand schien dir zu drohen. Irgendwo in der Dunkelheit, 7 Schüsse fielen, ein Mann lief davon an dem anderen Ufer der Nacht. Ich spür in mir, dass ich deine Nähe nie verliere. Und sie fanden sie auf dem ersten Platz mit 35,5%. Juliannchen, nach langer Zeit wieder eine ganz klare Nummer 1 mit 35,5%. Ich sollte an sich vorher sagen, das hat sie mir extra gesagt, Dieter, ich bin so erkältet, ich habe eine richtige Grippe, sag das bitte vorher. Aber ich habe, glaube ich, keiner gemerkt, du hast richtig drüber weggesungen, nicht? Vor lauter Freude. Ich war vorher beim Arzt. Ja? Sag mal, Juliannchen, du hast ja in der Zwischenzeit, nachdem das alles nicht mehr so lief, das ist ja immer ein Wellental in unserem Beruf, mal ist mal oben, mal ist mal wieder weg, hast du etwas gemacht, was wenige schaffen? Du hast gesagt, ich tausche jetzt diesen Beruf, dieses Mikrofon, diesen Hocker auf einer Bühne mit einem Schreibtischstuhl. Jetzt bist du wieder erfolgreich. Gehst du von dem Schreibtisch einer großen Presseagentur wieder weg oder bleibst du da und teilst dich? Ich teile mich. Ich werde meinen neu ergriffenen Beruf weitermachen, weil er mir unheimlich viel Spaß macht, und werde die Singerei als Hobby, als Liebeshobby weitermachen. Das war nicht so einfach, damals diesen Weg zu finden. Sie hat ihn beschritten und sie bleibt dabei und macht jetzt beides. Ich bedanke mich, Juliannchen. Bis hoffentlich ich bald. Auch. Tschüss.